Schneller, feiner und frischer kochen. Muss ich nicht mehr viel machen. Ich tue das Gewürz dran, auch bei Teigwaren, egal was. Sie lieben es und es ist gut. Schneller und feiner. Wenn du natürlich das richtige Gewürz hast, dann bist du schneller und besser im Kochen. Meine Frau sagt immer, ich darf kein anderes Gewürz verwenden. Schneller, feiner und frischer kochen. Auch wenn man mal ein bisschen weniger Zeit hat. Und das seit über 40 Jahren hier in der Schweiz. Und je nachdem, wie viel Zeit ich habe, dann mache ich Pizza. Wenn Besuch kommt, ist das immer am schnellsten. Dann hat man auch Zeit für den Besuch, dann kann man ein bisschen geniessen. Dann haue ich auch das Gewürz drauf und jedes Mal sage ich: „Hey, was hast du da drauf getan? Was ist das? Ist ja so fein, das ist so lecker. Das ist einfach so ein Aroma, das ich nicht einordnen kann.“ Der grosse Unterschied von Stedi zu allen anderen Gewürzherstellern auf der ganzen Welt ist folgender: Wir produzieren auf Bedarf. Das heisst, wir kommen eine Bestellung über, dann fangen wir an zu produzieren. So machen wir das immer frisch. Während die grossen Mitbewerber, Mitwürzer, alle auf Halde produzieren und so das Gewürz so lange lagern, bis es fast keinen Geschmack mehr hat. Bei Stedi hast du immer das frischeste Ergebnis, weil wir jeden Tag von Hand, vorsichtig und viel produzieren. Ja gut, Stedi-Produkte, da merkt man sofort, dass die frisch sind und nicht 20 Monate am Lager sind. Schon allein beim Öffnen, das spezielle Geschmack. Man merkt, das ist frisch, da ist Qualität dahinter. Ganz sicher spannend ist Folgendes: Wir haben nie grosse Werbung gemacht. Wir sind ein bisschen auf Messen gegangen, wir sind verkaufen auswärts, wir haben Fans gesammelt. Und in der Zwischenzeit sind wir mega stolz. Wir haben über 5000 Läden, die unsere feinen Produkte verkaufen. Wir verarbeiten mit einem kleinen Team über 300.000 Kilo pro Jahr. Und auch ganz genial, wir wissen, dass wir in der Zwischenzeit fast eine halbe Million Haushalte haben, die mit uns jeden Tag fein würzen. Stedi Gewürz jeden Tag in meiner Küche. Es gibt ja so viele verschiedene, also da kann man auch jeden Tag eins brauchen oder vielleicht auch zwei. Ich brauche Gewürz vom Stedi jeden Tag, egal was, ob man nur ein hergekochtes Ei isst oder eine Pizza macht oder Teigwaren, immer. Ich verwende die Gewürze täglich. Täglich. Also die stehen griffbereit. Tagtäglich. Tagtäglich. Jeden Tag. Immer wenn ich koche. 365 Tage. 24 Stunden wäre jetzt ein bisschen übertrieben, aber Benutze ich eigentlich täglich. Ich kann es gar nicht anders sagen. Egal was ich mache, ich haue jedes Mal von beidem ein bisschen etwas drin und es passt einfach immer super gut. Alle die Artikel produzieren wir hier bei uns in unserer Manufaktur, die komplett durchsichtig ist. Das heisst, man kann sogar von außen zuschauen. Und tatsächlich kommen immer mehr und mehr Fans uns hier vor Ort besuchen. Was auch steigt, ist der Bekanntheitsgrad. Gefühlt werden es jeden Tag mehr und mehr Fans. Und das macht uns als traditionellen Schweizer Betrieb dankbar und stolz. Ich habe immer etwas gesucht für meine Grillkurse. Mit Testen und Machen bin ich auf Stedi gekommen, das Herdöpfelgewürz. Es ist einfach das Beste. Ich habe schon wieder ein anderes probiert von einem Konkurrenten. Es ist einfach nicht das Gleiche. Stedi ist mega. Das Geheimnis von unserem Erfolg ist unter anderem, dass unsere Gewürze automatisch und wie selbstverständlich weiterempfohlen werden. Wir wissen, dass, wenn jemand mit uns kocht, passieren drei Sachen. Erstens, es schmeckt einfach feiner und frischer, weil Gewürze frisch sind. Das Zweite, was passiert, ist, dass sie Komplimente bekommt fürs Essen, die wirklich von Herzen kommen. Und am Schluss hat sie vielleicht gar nicht so viel Zeit gehabt zum Kochen. Drittens empfiehlt sie uns nachher automatisch weiter, weil ihre Freunde sagen natürlich: „Ja, wo hast du das her gehabt? Wie hat das funktioniert?“ Und so kommen wir immer zu mehr und mehr Kunden. Und sie sagen halt immer: „Oh Mami, ist fein. Was hast du da drin getan?“ Ja, Stedi-Gewürz. Ein Gewürz für alles. Ist einfach super. Alle diese Sachen sind nur möglich, weil wir jeden Tag 100% Liebe hineingeben in die Verarbeitung. Jeden Tag frisch verarbeiten und natürlich mit Freude auch sorgfältig die ganzen Sachen herstellen. Und jedes Mal, wenn ich es aufmache, schmeckt man einfach die Intensität von diesen Gewürzen und das liebe ich. Das hat man wirklich nicht bei allen Gewürzen. Also man merkt wirklich die Qualität und die schätze ich sehr an dem Produkt. 1980 ist mein Papi heimgekommen zu Mami und hat gesagt: „Pia, ich habe eine Firma gegründet.“ Und meine Mami hat gesagt: „Ja, aber du bist Dorfmetzger, du bist erfolgreich und es läuft ja und die Kunden haben dich gern und alles tipptopp.“ Er hat gesagt: „Ja, aber ich würde gern Gewürz mischen.“ Ich war damals 5 und habe nicht verstanden, was das bedeutet, wenn man eine Leidenschaft hat. Item, mein Papi hat angefangen, Gewürz zu mischen. Das ganze Dorf, und ich könnt euch vorstellen, wir haben in einem 600-Seelendorf gewohnt, hat gelacht, hat geschumpft, hat gesagt: „Ja, das spinnt ja und die gehen Konkurs und das funktioniert sowieso nicht“ und alles drum und dran. Und so hat das langsam eins um eins um eins um eins angefangen zu drüllen. Stand heute ist es so, dass wir wirklich dürfen bald 1 Million von diesen Streuerli abfüllen, verkaufen und immer noch geblieben sind, wie wir sind. Bodenständig, einfach und nah bei unseren Fans. Nach wie vor, ich liebe die Frische, ich liebe auch die Regionalität, das ist auch sehr schätze. Ich unterstütze gerne kleine Konzerne oder Schweizer Konzerne unterstützen. Weißt du was? Probier's einfach aus. Herdöpfelgewürz, Fleischgewürz, Salatgewürz. Unser Trio Küchenkästchen. Zum einfach fein kochen, jeden Tag.